kind of girl say she want marry me, yo. I hope say she sabi kuku wache. Hope your love go sweet past the sheet up. Baby girl, I say your body na killer, oh. Oh, yeah, I beat it tired of your body, oh, yeah. Only on your body. That girl for the corner, there's somebody made a call, I'm see the wine, I see fire for her body, oh. And if she follow me, go now, enjoyment go kill, I'm baby girl, you bad, girl, the way you whine, I demand over you, girl. I demand over you, girl. Say you are my woman, eh, my superwoman. I demand over you, girl. I demand over you, girl. Die for the love, girl. I want me, she want for the dough. Oh, die for the love, girl. I want for the die for the dough. Die for the dough, girl. I want me, she want for the dough. Girl, die for the love, girl. Die for the love. Erstmal einen schönen guten Abend. Wir freuen uns, dass ihr so zahlreich gekommen seid. Ganz am Anfang haben wir so viele Leute, freuen wir uns sehr. Und jetzt kommt der Vorstand des Ivorischen Vereins, der Edouard Bou, der kommt aus Berlin, der ist extra für uns hier hingekommen. Und ich gehe davon aus, dass er bald jetzt reinkommt. Oder ist da jemand, der ihn abholt, dass sie sofort jetzt reinkommen, dass wir jetzt beginnen? Der kommt jetzt bald, der wird jetzt mal bekleidet, dass es heute noch die Nacht des Kita ist. Und darüber werden wir noch sprechen. Die Bedeutung, was die schönen Damen hier haben, Sie sehen alle, dass sie fast gleich gekleidet sind und diese Stoffe haben bestimmte Bedeutungen, kulturelle Bedeutungen, was auch das Soziale auch so befestigt. Aber warten wir noch, er wird jetzt bald kommen, ich sehe auch da alte Freunde. Diallo, wie geht es dir? Ich komme noch mal später zu dir und meine kleine Tochter ist auch da, ganz hübsch, sind alle hübsch. Der kommt noch, der kommt noch. Wo ist denn du, bitte? Komm jetzt rein! Ja! So, das ist ja der Vorstand des Ivorischen Vereins. Ja! Komm mal. Ja!
wunderschönen Abend. Herzlich willkommen zu unserem Abend Kita, wie man das in der Elfenbeinküste nennt, und Kente in Ghana. Mein Name ist Felicité Doudou und ich bin hier mit Sepp, Dr. Sepp Dabou, aber wir nennen ihn freundlicherweise Sepp. Sepp und ich, wir sind ehemalige Aachener und Aachenerin von der RWTH und wir freuen uns immer, wenn wir hier in Aachen sind. Ja, Sepp. Und wir freuen uns, Sie durch den ganzen Abend begleiten zu dürfen. So, Sepp, ich gebe dir das Wort. Danke, Feli. Wie gesagt, wir freuen uns, dass ihr hier seid und wir werden uns heute austauschen, wir werden heute tanzen, Kulturelles zeigen, bis, ich glaube, 6 Uhr morgen. So geht es weiter. Ja, derjenige, der bis morgen nicht kann er früher nach Hause gehen, aber auf jeden Fall bin ich noch da, bis morgen 6 Uhr. Wir werden jetzt, wie gesagt, wenn man sich trifft, der Mensch ist auch Geist. Der Mensch ist auch jemand, der über etwas sich nachsehnt. Also jetzt ist eben so die Schwester Susanne. Wir werden alle zusammen beten. Wir werden beten, da wir der Meinung sind, dass der Mensch nicht nur Körper ist, dass er auch Geist ist. Die Schwester Susanne, wo ist sie denn? Schwester Susanne, bitte komm zu mir, dass wir zusammen beten. Bonne arrivée à tous. Et comme nous sommes tous les enfants de Dieu, en toutes choses, tout ce que nous devons faire, nous voulons toujours dire merci à Dieu et aussi merci pour toute cette organisation et confier aussi la soirée à notre Dieu parce que c'est très important. Tous les déplacements, toute la cérémonie, nous allons confier ça au Seigneur et aussi la présidente qui a eu le courage et tout ça pour organiser cette grande cérémonie, lui confier aussi sa vie au Seigneur. Donc nous allons prier, nous allons dire merci à notre Dieu. Prions s'il vous plaît. Père éternel, notre Dieu, Dieu 3 fois saint, Père, en ce moment précis, nous voulons te dire merci. Merci parce que éternel, dans toutes circonstances, nous voulons te rendre toute la gloire. Merci pour cette grande cérémonie éternelle que tu as permis que cela soit possible. Merci éternel pour la force, pour le temps. Merci éternel de ce que tu as assisté la présidente et toutes ces sœurs éternelles Dieu qui ont organisé cette cérémonie. Nous voulons éternel Dieu ensemble te rendre toute la gloire. Te dire merci pour cette grande fête. Te dire merci pour cette grande cérémonie, te dire merci pour tous ceux qui se sont déplacés de près comme de loin. D'autres ont pris les camions, les véhicules, le train, d'autres sont venus même à pied. Mais tu as gardé chacun de nous, éternel Dieu, pour que nous venions ici ce soir. Nous voulons te rendre toute la gloire. Nous voulons te dire merci. Te dire merci aussi pour la présidente et sa famille à qui tu as donné l'intelligence, la sagesse pour organiser cette grande cérémonie. Nous voulons te dire merci pour sa vie. Et te confier aussi sa vie, éternel Dieu. Te confier son foyer, sa famille, ses enfants, ses petits-enfants. Merci, éternel Dieu, pour tous ceux qui se sont déplacés pour venir ici ce soir. Père, nous n'avons pas vraiment prendre le temps, éternel Dieu. Ici, nous voulons seulement te dire merci. Te rendre toute la gloire. Te dire merci pour cette cérémonie. Et te confier encore le reste du temps que nous voulons passer ici. Tous ceux qui sont encore derrière, éternel, accompagne-les jusqu'à bout pour qu'ils arrivent ici, pour qu'ensemble nous réunissions ensemble et te dire merci. Merci papa pour cette grâce, merci pour cette bonté, merci pour cette fête éternelle Dieu, merci pour tout le déroulement de cette fête éternelle.
accompagne chacun de nous ici ce soir, éternel Dieu. Que tout se passe, éternel Dieu, dans de bonnes conditions. Que chacun de nous qui est venu ici ce soir, au retour, que tu accompagnes chacun de nous, éternel Dieu. Nous remettons cette cérémonie entre tes mains. Guide-nous, accompagne-nous, assiste-nous, éternel Dieu. Que la gloire, l'honneur, la magnificence te soit rendue parce que tu es Dieu. Nous te disons ensemble, Amen. Amen. C'était l'hymne national de la Côte d'Ivoire. Es gehört dazu, dass wenn wir uns treffen, dass wir die nationale Hymne singen. Und jetzt geht das Programm weiter. Also bevor ich jetzt die Vorsitzende des Frauendeutschen Ivorisches Vereins das Mikrofon gebe, dass sie etwas zu sagen habe, einen kleinen Speech hat. Für uns, was wichtig ist, ist, dass dieser Verein besteht. Dieser Verein wurde Ende der 90er Jahren gegründet, erstmal durch die Frauen aus Elfenbeinküste. Und heute heißt der Verein Association des Ivoiriens. Was für uns wichtig ist, auch für diejenigen, die vielleicht doch das Land nicht kennen, das Land hat vor 10, 12, 15 Jahren eine riesige Krise. Und heute ist eben so, dass dieser Verein diese Krise überstanden hat. Dieser Verein ist jenseits des Politischen heute noch besteht. Und das ist für uns großartig. Jetzt werde ich das Wort Tante Elisa geben, die Vorsitzende des Vereins. Sie hat für euch eine Botschaft. Tante Elisa, du hast das Wort. Asoye! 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 Chers honorables invités, Verehrte Gäste, chers frères, verehrte Brüder, chères sœurs, Brüder und Schwestern, je vous souhaite la bienvenue ich wünsche euch das Willkommen. à la nuit du Kita ou du Kente. Nacht der Kita oder des Kente. Cette soirée marque non seulement l'amour entre les Ivoiriens, Diese Nacht ist nicht nur die Freundschaft und die Liebe zwischen den Ivorer, mais aussi l'amitié entre les peuples. auch die Freundschaft zwischen den Bevölkerung oder zwischen des Volkes. D'où le slogan So das Motto. l'union fait la force. Aha, ça hat mal blockiert. Zusammen sind wir stärker. Je voudrais au nom de l'association m'exprimer ici ma sincère gratitude Ich möchte im Namen des Vereins etwas sagen envers tous ceux qui nous ont aidés
a accompagné tout le long des préparatifs. Alle, die uns geholfen haben bei der Vorbereitung dieser Veranstaltung. Je n'arrive pas à trouver les mots Ich kann kein Wort finden, pour exprimer ma joie de vous voir ce soir, meine Freude auszudrücken, euch heute zu sehen. venus de partout, Von überall gekommen, Belgique, aus Belgien, France, aus Frankreich, Italie, aus Italien, Jordanie, aus Jordanien, Cologne, aus Köln, Düsseldorf, Düsseldorf, Hambourg, Hamburg, Munich, Munich etc. und so weiter. Et enfin, Und am Ende mes remerciements meine Dankbarkeit à mes prédécesseurs, der ehemaligen le douanier Diallo, der Doyen Diallo, Ernest, Ernest, Moussa, Moussa, Aye, Aye, qui me soutiennent dans la tâche qui m'a été confiée, die mich immer unterstützt haben, meine Arbeit. c'est-à-dire à la tête de cette association. Als Vorsitzende dieses Vereins. Merci aux femmes de l'association, Danke an alle Frauen des Vereins, à toutes les sœurs an allen Schwestern, et frères africains, Brüder aus Afrika, sans oublier notre pays d'accueil, l'Allemagne. nicht vergessen unser Gastland Deutschland. Tout ce monde qui a travaillé d'arrache-pied pour que cet événement ait lieu. Alle, die mitgeholfen haben, damit wir heute uns hier treffen können. Je vous souhaite à toutes et à tous Ich wünsche allen une bonne et agréable fête. ein sehr schönes Fest. Je vous remercie. Ich danke Ihnen. So, das war die Vorsitzende Tante Elisa. C'était le discours de la présidente de l'association des Ivoiriens de Arène, Tante Elisa, comme on l'appelle communément, une femme brave qui a pu braver tout et que cette soirée ait pu lieu. Maintenant, je vais donner la parole à Kita, pas à Kita, à Feli, qui va, n'est-ce pas, vous entretenir sur l'histoire, n'est-ce pas, des Pagnes que nous portons. Ich werde jetzt das Wort oder das Mikrofon Feli geben. Sie wird über die Geschichte von den Stoffen, was wir hier tragen, das hat eine Geschichte, das hat eine Bedeutung. Und diese erfahrt ihr jetzt von Feli. Ja, nicht von mir, aber ich sage dir, hast du nichts gemerkt? Was denn? Wenn wir das, wir sagen immer, hinter einem Mann gibt es steht eine starke Frau. Und ihr Mann, Mr. Adu, Dankeschön, er hat viel geholfen, er hat wirklich alles gemacht, aber alles ist gelungen, weil eine starke Frau, Lisa, hier ist. Ja? Oh. Also, sehen Sie, die Männer, sie gleichen nicht ab. Die Männer, sie sind da, sie wollen gar nicht, aber das ist kein Problem, die machen uns selber. Okay, danke schön, unsere Mama Afrika. Danke schön. Ja. Okay, das war ich nicht für den Teil Kita und Kente. Das ist unsere Schwester, Rose. Bonsoir encore. Notre soirée est baptisée Pankita ou Kente. Donc voilà l'histoire du Kita. Okay, unser Abend heute, das ist Kente. Kente, das nennt man in Ghana und Kita in der Elfenbeinküste. Und das ist die Geschichte. Le Pankita ou Kente est un vêtement traditionnel des ethnies du groupe Akan. Okay, Kita, der Stoff ist ein Stoff, was man Kita oder Kente nennt. Und das ist eine traditionelle Kleidung, was man in der Akan-Gruppe trägt. In der Elfenbeinküste. Agni, Baoulé, Abron, Abron, Atier, etc. Atier, das sind alle diese Gruppen, die
zu der Akan-Gruppe gehören, die Ethnie. Il est aussi utilisé par les ethnies Krou, Bété, Dida, Godier, etc. Okay, in der Côte d'Ivoire, es gibt auch eine andere Gruppe, die man Krou nennt. Und diese Gruppe besteht aus Dida, Godier, Bété und so weiter. Und diese Gruppe Krou trägt auch diese Kleidung, ainsi que des peuples Gan et Evé du Ghana et du Togo. Okay. Diese Kleidung, dieser Stoffkita trägt man auch in Ghana und Togo bei den Bevölkerungen Gan und Ewe. Notamment à cause de la proximité géographique et culturelle, mais aussi à cause du brassage ethnique dans cette partie de l'Afrique. Okay, dieser Stoff ist mehr so geografisch, das sind diese drei Länder. Die Erdbeerküste ist auch Nachbarland von Ghana und Ghana ist auch connected mit ist Nachbarland von Togo. Und das ist geografisch, die gehören zu Westafrika und die gemischte Kultur auch, wegen dieser gemischte Ethnie und Il s'agit d'un tissu coloré et épais utilisé en pagne ou dans la confection de vêtements plus complexes. Das ist ein Stoff, was man ich würde sagen, so zu haben, also man Kleider, was man benutzt, um Kleider zu konfektionieren. Généralement porté lors des fêtes et cérémonies. Das trägt man während des Festen und großen Zeremonien. Ce vêtement